Na, ich bin der Nathan. Was, Jude, was? Och ja, lass es raus. Hunde, die Wellen beißen nicht. Na, du findest mich blöd, weil ich ein Jude bin. No. Aber weißt du, dann müsste ich dich ja auch eigentlich blöd finden, weil du ein Christ bist. Genau. Aber das mach ich nicht. Nee, weil ich finde, dass du mehr Mensch als Christ bist. Und überhaupt finde ich, dass wir alle Menschen Geschwister sind. Und weil das hier ein Stück über Vorurteile ist, denken die beiden nicht nur, dass Nathan Gude und Reich, sondern auch noch geizig ist und die Weltherrschaft ansteht. Nathan! Ich hab gehört, du bist der Weise. Verachtet mein Volk so sehr ihr wollt. Wir haben beide uns unser Volk nicht auserlösen. Sind Christ und Jude eher Christ und Jude als Mensch? Ach, wenn ich einen mehr in euch gefunden hätte, den es genügt, ein Mensch zu heißen. Ich hab gehört, du bist der Weise.